Adieu, ich hab dir niemals ein Adieu gesagt. Musik Elisabeth, Evita, Rebecca, My Lady de Winter und viele andere. Die Grand Dame des Musicals war bereits in Wien bei der deutschsprachigen Erstaufführung des Musicals Cats von Andrew Lloyd Webber dabei. Der Titelsong Erinnerung, Memories, wurde zu ihrem Markenzeichen. Musik Am Sonntag, dem 4.11. um 17 Uhr im Theatersaal. Ein Konzert mit Angelika Milster.